Okay, uggeert. Fett halten. Geht's runter oder net? Ist da jemand? Habt ihr etwas gehört? Hier drüben! Da is es Hugo. Kann net sei, blöde Bub. Hat die Schnauze voll? Noch net, gell? Oh, schau, Hugo. Ja, und die Hucken voll. Erbärmlicher Schwächling! Aus eurem Fell mache ich einen schönen Teppich. Also, wer hängt da drum? Wo is noch ein Depp? Solange ihr noch könnt. Da is er. Gnade! Na, Kumpel, keine Gnade. Sterbt, ekelhafter Ork. Oh, da los. Den hat er runnergedroschen. So, Uthgerd is aa noch da, gell? Hätt ich gemeint, die hätten zerschlagen. Ein bissel auf Kohle brauch ich. Und Tränke natürlich. Zauberbuch. Mineralerz umwandeln. Wo ma lernen können, lernen ma, gell? Der Jagdbogen, brauch ich net. Hab ma besser gefunden. Und da mit dem Ring der geringen Beschwörung. Eisenerz. Ja, wenn mich recht erinnert, dann kann ich das einschmelzen. Ja, pass auf, eine neue Stufe haben ma aa gekriegt. Und die investieren ma diesmal in Gesundheit. Leichte Rüstung, aha, das hab ich schon. Passt genau. Da muss ich allerdings jetzt die fünf voll kriegen. Die Redekunst. Kampfhaltung. Mache ma. Dann verbrauch ich weniger Ausdauer. Du, wart einmal. Der Ring der geringen Beschwörung. Der steht mir ganz gut. Da lern ich was. Der Met. Den sauf ich. Na gut, friss es zusammen. Halt das. Net, dass ich zwei Krempel rumschlepp. Und ich hab da, wart einmal. Die Nachtsicht. Geht da was? Moment, die hab ich. Du erinnert. Irgendwo. Ja, und? Mehr seh ich trotzdem nix. Hey, der Rüssel. Der zuckt ein bissel. Oh. Ja, pass auf. Heraußen regent's. Un jetzt kannt ich, pass auf. Das Lager Stille Monde. Da schau ich mal vorbei. Mal schauen, was da los is. Ich mein, vielleicht gibt's da was zum Abrahmen. Un ich tät mer doch so gern. Das Lager Stille Monde. Ja, pass auf, Schleichpfad. Ja, pass auf, der Elch, wo treibt der da Schöns? Also, der losst sich zerfleischen. Herr Wolf, den macht er nimmer. Mal wetten. Ja, Stiller Mond, wie schaut denn aus? Hat er en Eingang? Ach so, da drunten schun. Ich hab grad wieder die Abkürzung genommen. Ich faule Sau. Oh Gott, schun Banditen. Hier drüben. Au, wo war denn das jetzt? Der Depp hat mich getroffen. Der hat die Entfernung. Wo seid ihr? Hier drüben! Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. So, die hat sich verabschiedet. Mit den besten Grüßen. Un die schaut ja aus, die Lumpen aus. Na, jawohl. Wer noch? Der beschwört. Was seid ihr? So, bin ich gleich im Arsch, wenn's weitergeht. Freunde, kurze Pause. Muss verschnaufen. So, wir haben noch Heiltränke. Jede Menge, schön. Gestohlen, ja gut, saufen weg. Trank der Stärke. Wie schaut das mit Gift, hä? Geht jo. Seid ihr zum Sterben bereit? So, die hab ich umgenagelt. Da kommt die Uthgerd gleich her. Mischt auch noch e bissel mit. Wird mir Zeit worden. Beb, wie schaut's denn aus? Bist bereit? Der Lachsbraten. Moment, den schmaus ich. Wenn er schon da is. Wie schaut's denn aus, hast du Hunger? Alles frei Haus. Oh. Ich mein, ich könnt ein Problem haben. Na gut. Problem behoben. Do, pass uff. Des Lager gibt noch Scheens. Aha, des is alles. Eisenbahn, jawohl. Ah, so schön. Eine göttliche Schmiede. Ein Stahlketten-Panzerhemd. Des passt mir net. Wert 447, jawohl. Leichte Rüstung schmieden. Eine Mondschmiede. Ach so, do geht noch nix. Do fehlen mir grad die Zutaten. Aber, was geht denn do? Der Mondeisenstreitkolben. Scheiße, dafür brauch ich Stahlbarren. Toll. Mit Eisenbarren geht doch nix. Der Streitkolben. Schaden 11, Schaden 12. Na gut. Unbedingt besser is er net, gell? Du Varkas. Du, wart emol. Könne mer widder fliegen? Schon, oder? Dann sparst du die ganze Rennerei. Aber Uthgerd, wart emol. Wir halten an. Was ist los? Sie muss was tun. Was geht denn do? In Ordnung. Was? Was? Angriff, oh Gott, lieber Nick. Kein Bleeder kummen. Ihr seid zusammen mit den Gefährten gesehen worden. Das nenne ich eine wirklich ehrenwerte Gesellschaft. Gehen wir. Pass uff, do kann ich Dinge tauschen. Ich gehe dann mal nach Hause, falls ihr mich braucht. Babe, geh mol heim. Dreh sich widder e bissel los, gell? Als das Kaiserreich sich dem Altmeri-Bund ergab, brachte es Schande über uns alle. Der Brill. Beim nächtlichen Spaziergang. Ohne Vignar wäre ich jetzt tot. Er nahm mich auf und half mir, das Ruder herumzureißen. Ach so, der drin. Na gut, bei dem is aa widder. Pass uff, Meister Farkas. Wo steht er? Manche denken, ich sei nicht intelligent. Die kriegen meine Faust zu spüren. Ein weiterer gut erledigter Auftrag. Ihr habt euch eure Bezahlung und meinen Dank redlich verdient. 100 Goldstücke, mehr nicht. Skjor hat vorhin nach euch gesucht. Keine Ahnung. Er will nur mit euch reden, bevor ihr etwas anderes macht. Ich mach ihn nicht gern wütend, aber es gibt Arbeit für euch, wenn ihr wollt. Die Aufnahmeprüfung. Welche? Meine. Der Skjor. Wo soll denn der sei? Da drunten, natürlich. Mein Bruder Vilkas kann besser reden als ich. Er müsste hier irgendwo sein. Ich kümmere mich um die Krieger von Jorrvaskr, solange ich zurückdenken kann. Aber kümmer di nicht um mich. So, das war die Brauerei, da hab ich schon ein bissel abgeräumt. Ich glaube, ich muss noch etwas üben. Kodlak. Hey, Kodlak. Du schau mal weg. Ich leih mir da ein bissel was aus. Ein ungewöhnlicher Stein. Brauch ich. Grüß Gott, da bin ich wieder. Dir was aufgefallen? In manchen Nächten träume ich von den Nebeln von Sovngarde. Ja gut, solange er nicht von mir träumt, dann geht's ja noch. Ja, pass auf, der Hammer da drin, ha? Könnte gescheit ein bissel was wert sein. Man müsste grad runterkommen. Scheiße. Ja, gut. Ich glaub, da sind meine Fähigkeiten ein bissel zu niedrig. Ja, Mann, jetzt bin ich fort. Genug geräubert. Bevor es noch auffällt. Ich sehe alles, höre alles. Jetzt wollt ich ja zum Skjor. Und weiß alles. Wie schaut denn aus, ist der noch wach? Ja, der pennt ja schon. Meister, aufstehen. Ja. In der Tat. Eure Zeit, so scheint es, ist reif. Letzte Woche besuchte uns ein Gelehrter, der angeblich weiß, wo ein weiteres Fragment von Wuuthrag zu finden ist. Mir schien er ein Narr zu sein. Aber falls er recht hat, verlangt die Ehre der Gefährten, seinen Hinweisen nachzugehen. Es gibt einen feinen Unterschied zwischen Respekt und Stiefelleckerei, Jungblut. Aber mir gefällt eure Einstellung. Was hat der Stiefelleckerei? Dies soll eure Prüfung sein. Wenn ihr euch gut schlagt, dürft ihr euch zu den Gefährten zählen. Farkas wird euch auf dieser Unternehmung als Schildschwester begleiten, Welpe. Er wird euch alle Fragen beantworten. Enttäuscht uns nicht. Und passt auf, dass er nicht ums Leben kommt. Der Farkas, die Schildschwester. Warum nicht Schildbruder? Ist er nicht Hunde?